Ey Leute, was geht? Ey, der heutige Plan. Und zwar, ich bin nicht in Queensland gerade. Ich bin gerade die Grenze rüber gefahren zu New South Wales. Bin jetzt gerade, wie ihr seht, an einem Strand. Und zwar an dem Rainbow Bay. Dieser, obwohl es Freitagmittag ist, voll. Also nicht voll, ne? Also gut besucht. Und was ich hier treibe, ist, ich brauche unbedingt ein Payslip für meinen Wagen, für mein Auto, dann noch eine Third Party, eine Versicherung, Third Party Insurance und wie gesagt der Payslip. War jetzt gerade beim Mechaniker, der meinte, komm mal um 1 Uhr wieder und das werde ich auch machen. Der schien mir ganz nett und im besten Fall kriege ich da meine Insurance, mein Payslip schon. Dann bin ich mit der Hälfte schon durch und die Insurance ist ja kein Ding, die Third Party. So, ihr fragt euch jetzt, was Pink Slip, was ist eine Insurance? Ja, also eine Third Party ist, wenn ich einen Unfall baue und ich den Kollegen, den ich ramme, also einen Schaden, den ich verursache, den Kollegen, den ich ramme, dessen, wie heißt es, privaten Schmerzen. Also wenn ich ihn verletze durch den Unfall, wie zum Beispiel er muss dann ins Krankenhaus und die Krankenkosten werden dann bezahlt, das ist die Third Party Insurance. Es deckt nicht die Kosten der Reparatur seines Autos oder die meines Autos. Nur die Kosten, die er dann hat, weil ich ihn verletzt habe durch einen dummen Unfall oder so. Aber das ist das Notwendigste, was man haben muss, um sein Auto zu registrieren. So, ich setze mich mal hier kurz auf den Baumstamm, ein bisschen außerhalb. Haben mich schon ganz viele Leute angeguckt. Und alles andere, also der Pink Slip ist halt einzig nur ein Service, den man machen muss, wo die sagen, okay, wir wechseln Öl, wir gucken, ob die Bremsen funktionieren, ob halt alles Notwendige, damit das Auto rollt, auch funktionstüchtig ist, damit man nicht halt ein absolutes Wrack dorthin bringt und fährt. Das kann man in Western Australien machen, aber nicht hier im Osten. Schade Schokolade. Aber da habe ich auch noch mal eine Idee, was ich in Western Australien vielleicht machen will. So, das ist so ein heutiger Plan, nur die 2 Sachen. Und sobald ich das in der Tasche habe, wird das in der Datenbank von New South Wales gespeichert. Ich brauche keine Dokumente, wird gespeichert und dann kann ich am 22. November kann ich das online beantragen und meine Registrierung auf dem Auto, also mein Kennzeichen verlängern. Weil ich das unbedingt brauche. Es läuft zwar erst am 22. Januar 2024 aus, allerdings ja, werde ich da nicht da sein. Oder am 22. Ich werde dann nicht hier in Australien sein. Das Auto wird dann hier erstmal 2 Monate rumstehen, weil ich mir einen Flug woanders hin gönne. Ich habe jetzt keine Lust mehr auf Australien. Also, es geht erstmal woanders hin. Da lasst euch überraschen, wohin. Sage ich euch nicht. Wird auf jeden Fall ein geiles Land sein. Und ja, wird auf jeden Fall viel geiler als Australien sein. Ich hab gesagt, das gönne ich mir mal. Und das ist erstmal ein Geheimnis. Das werdet ihr erfahren, wenn ich mit der Kamera aus dem Flugzeug steige. Ja. Geil, darauf habe ich richtig Lust. Aber fürs Erste schauen wir jetzt mal, was es hier in der Gegend gibt. Wir starten mal gleich die Drohne und fliegen hier mal ein bisschen rum, würde ich sagen. Und ich habe jetzt noch 3 Stunden Zeit, oder mehr, würde ich sagen, 3 Stunden Zeit, bis ich mein Auto zum Mechaniker bringen muss. Also ein wenig Flugaction. Seid gespannt.
Na, wie haben euch die Aufnahmen gefallen? Waren jetzt leider nicht viele, oder war jetzt nur dieser eine Shot, da die meisten Areas hier an der Coast verboten ist zu filmen, weil es hier auch viele Häuser gibt. Wahrscheinlich zum Schutz der Residents. Allerdings hier an der Spitze am, ich glaube Point Danger oder sowas heißt der, war es mir dann doch erlaubt zu fliegen. Allerdings, ja, war es dann doch ein wenig zu windig, wie man hört wahrscheinlich auch in der Audio. Und ja, wollte jetzt auch nicht unbedingt über ein offenen Meer meine Drohne verlieren. Also ja, habe ich mich dazu entschlossen, jetzt noch euch ein bisschen das Ohr abzulabern. So, jetzt war ich beim Mechaniker. Der hat sich das alles schön auf der Hebebühne angeschaut. Alles schick, alles schön, außer das, was halt einfach nicht sein muss. Und zwar ein Ölleck im Motor irgendwo. Ja, das mit dem Licht, das war mir schon klar, dass sie das sehen. Dass hinten mein Cover, also mein Cover für eine der Lampen kaputt ist, das muss ersetzt werden. Dann muss vorne links mein Abblendlicht muss gefixt werden und mein Fernlicht muss repariert werden. Also alles, was Licht ist, muss repariert werden, bevor ich meinen Pink Slip kriege. Allerdings macht mir halt die größte Sorge diese scheiß Ölleck im Motor. Na, dieses Auto ist so disappointed, so enttäuschend. So, jetzt wird mich jetzt auch wieder, die Kontrolle hat mich jetzt $60 gekostet. Jetzt habe ich da einen Termin gemacht für nächsten Mittwoch. Das ist von meinem Datum jetzt gerade 5 Tage hin. Jetzt muss ich mir einen guten Spot suchen, um 5 Tage bleiben zu können. Hier in New South Wales, aber nicht unweit weg. Und ja, scheiße gelaufen. Also auf jeden Fall noch was reparieren lassen dran. Schade, schade. Sonntag kommt der Tim, der ist Mechaniker, der kennt sich ein bisschen aus. Der könnte vorne links das Abblendlicht reparieren. Vielleicht. Und der könnte hinten links das Cover machen. Dass die das zumindest nicht machen müssen. Mit Stundenlohn. Dann lasse ich ihn das lieber machen. Dann... Ja, was dann? Dann müssen die mir halt irgendwie ein Kabel verlegen zu einem Knopf, damit ich mit dem Knopf, nicht mit meinem Dip-Switch, mit meinem Lichtschalter, das Fernlicht anmachen kann, weil das funktioniert, das weiß ich. Ja, was dann? Ja, dann müssen die den Motor auseinandernehmen und schauen, wo der Ölleck herkommt. Scheiße. Wird bestimmt enorm viel kosten wieder. Naja, wenn dann alles geklärt ist, was ich nicht glaube, wäre das ja ein gutes Auto, aber oh Mann. Fuck. Ja, naja, okay. Dann war es das für heute. Ihr habt ein Update bekommen. Ich bin jetzt in New South Wales die nächsten paar Tage und warte, bis mein Termin ist. Dass ich wieder Geld ausgeben darf. Fuck, Mann. Adios, Leute.